Jo Leute, was geht ab? TK am Start. Wie geht's euch? Ich hoffe, euch geht's gut. Leute, heute geht das Großformat wieder weiter und heute ist der Stefan dran. Wollt ihr auch gegrüßt werden? Schreibt's in die Kommentare euren Namen und vergesst nicht zu abonnieren und zu liken. Ich würde mich sehr drüber freuen. Viele liebe Grüße an Stefan. Wie geht's dir? Ich hoffe, dir geht's gut. Wenn du mich abonnieren würdest, würde mir das eine riesengroße Freude machen. Wollt ihr auch gegrüßt werden? Wie gesagt, schreibt in meine Kommentare eure Namen und bis dahin, ciao.